Und dieser vorletzte Sonntag im Kirchenjahr wird ja meistens als Volkstrauertag oder als Friedenssonntag gefeiert. Oder auch beides zusammen, so wie wir das hier gerne machen. Ja, wenn wir an die Gefallenen der Weltkriege denken, denken wir zugleich daran, dass es auch heute noch so viele Orte gibt, wo Krieg herrscht und dass täglich Menschenleben diesen Kriegen zum Opfer fallen. So erinnern wir uns auch daran, dass Frieden zu halten unser oberstes Ziel sein sollte, und zwar ein ganzheitlicher Frieden zwischen allen Geschöpfen Gottes auf seiner Erde. Wir haben deshalb ein Lied mitgebracht, das uns daran erinnert, dass wir trotz aller Unterschiede in und durch Christus eins sind, verbunden durch unser Menschsein, aber auch unsere Gotteskindschaft. Dass wir verschiedene Begabungen und Leidenschaften haben, dass sich unsere Ausdrucksformen und Bedürfnisse unterscheiden, aber wir alle gleichermaßen geliebte Gotteskinder sind und dass er auch in unserem Zusammenleben spürbar sein soll. Einheit trotz Verschiedenheit und Vielfalt ist einer der entscheidenden Schritte auf dem Weg zum Frieden. Wir singen deswegen Strahlen brechen viele. Strahlen brechen viele aus seinem Licht. Unser Licht heißt Christus. Strahlen brechen viele aus seinem Licht und wir sind eins durch ihn. Zweige wachsen viele aus seinem Stamm. Unser Stamm heißt Christus. Zweige wachsen viele aus seinem Stamm und wir sind eins durch ihn. Gaben gibt es viele, Liebe vereint, Liebe schenkt uns Christus. Gaben gibt es viele, Liebe vereint und wir sind eins durch ihn. Dienste leben viele aus seinem Geist. Geist von Jesus Christus. Dienste leben viele aus seinem Geist und wir sind eins durch ihn. Glieder sind es viele, doch nur ein Leib. Wir sind Glieder Christi. Doch nur ein Leib und wir sind